die zeit sie fließt durch jeden pixel dieser welt die zeit ein phänomen dem niemand kann entgehen der abends seinen wecker stellt und morgens pünktlich aus dem koma fällt der hat ein quäntchen nur von dieser zeit gesehen zeit ist wie ein fallender stein fällt ohne halt und bodenlos ist diese tiefe gebietet jedem seine selbstgemachte pein und mancher weint in seinem stillen kämmerlein ach wenn die zeit doch besser für mich liefe in schönen momenten sie schwindet zu schnell in manchen extremen sie schleicht wie ein wurm erzeiger der uhr ein krummer gesell eben noch dunkel schon wieder hell gestern noch flaute und heute dann sturm zeiten wie diese sind morgen von gestern der mond ist mein zeuge und wandert dahin präzise begleitet von himmlischen schwestern und während die narren sich selber verlästern frag ich die bücher nach all diesem sinn ich finde und greife was immer schon war sekunden äonen im selben moment was kümmert mich stunde sekunde und jahr in meinem gedächtnis da sehe ich klar dass gestern und heute in wahrheit nichts trennt